Ich bin der Nevio Käser und ich bin 8. Mein Hobby ist Motocross-Seitenwagen fahren mit meinem Bruder Jano. Ich bin der Jano Käser, ich bin 6. Mein Hobby ist Seitenwagen fahren mit meinem Bruder Nevio. Unser Traum ist, später Weltmeister zu werden. Mein Vorbild ist der Daniel Wilmsen, 10-facher Weltmeister. Mein Vorbild ist der Kaspar Struppelis. Ich will auch so gut werden wie er. Wir sammeln Geld für unseren Anhänger, weil es hier in der Schweiz nicht so viele Möglichkeiten hat zum Trainieren. Darum gehen wir auf Italien.